Na der Brücke, das ist am Niederholz, das ist ein Autohaus, aber vorher, links, die Straße rein, da fahren die Busse alle lang, und dann kommen die unten raus, an der Kreuzung am Ross wieder, also dann immer gerade durch. Vielen lieben Dank, danke, tschau. Ich sehe schon, das ist voll auf die Schnauze, lieber ein Skifahren. Guten Morgen Highfield, wir gehen jetzt schwimmen. Ich fasse jetzt mal die Evolution zusammen, und erst Fisch, dann immer weiter so, dann irgendwann sind mit den Leuten Beine gewachsen, und so ist der Mensch entstanden. Kann ich eine Ansage machen? Ja, kannst du gerne machen. Kannst du meinen Bock mit einem Bierglas fixen? Was? Guten Morgen Highfield Festival, wir spielen heute hier. Das war scheiße, ne? Das stimmt ja nicht. Hey Leute, na, ich begrüße euch zu einem neuen Vlog, oder Vlog, was sagst du da? Wir spielen heute auf dem Highfield Festival, hier ist der Highfield See. Hey, mein Name ist Highfield. Oh scheiße. Ich wette dich mal mit dir, du weißt, was beim letzten Mal passiert ist, als wir gewettet haben, oder nicht? Round 1, 2. So, aber das ist jetzt auch unwichtig. Ich sage ein allerherzigstes Willkommen hier vom Highfield Festival 2020. Wir werden hier heute einen richtig, richtig luftigen Tag haben. Mal gucken, was gleich hier abgeht. Wir eröffnen das Festival heute. Saibi baut schon gewohnt tatkräftig auf. Voll Melan. Bist gut drauf, Saibi? Gut drauf. Gut drauf. Saibi ist gut drauf, alle anderen sind auch gut drauf. Wir freuen uns mega, und mal gucken, was hier gleich abgeht. Bis später. Ich muss Tag und Nacht für einfach jede Sau erreichbar sein. Ich muss woanders rauchen, muss was zu Käffen kaufen. Doch dann muss ich draußen bleiben, desswovon ich leider nicht bereit. Ich bin aufgeregt, immer. Es ist gleich. Es ist Spaß. Geht's los, oder was? Ja, ich bin Spaß. Ja. Geht scheinbar los, ja. Geht's los, ja. Weg. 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 Geh mir nicht mehr auf die Eier Geh mir nicht mehr auf die Eier Du kannst schon mehr als wirklich machen, was du willst Aber bitte, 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 bitte Geh mir nicht mehr auf die Eier Eine abgetragene Schuld an der Gesellschaft später Das war cool Irgendwann später Ist da eine Schere drin? Immer wenn ich traurig bin, rauch ich mir noch Es ist nicht so schön geworden, aber eigentlich hast du da hier zwei Hände Wenn ich dann auch traurig bin, rauch ich noch noch Wenn ich dann auch traurig bin, rauch ich noch noch Und wenn ich dann auch traurig bin, bin ich aber meistens nicht Dann fang ich dann von vorn Wow, ein Looping Keine ganze Runde geschafft Nee, auch nicht eine ganze Runde geschafft So viel später, dass es dem alten Erzähler zu blöd wurde Und man einen neuen anstellen musste Guck in dieses traurige, wütende Gesicht, Alter Ich bin sauer Ja, fahren wir jetzt oder nicht? Ja, wir fahren jetzt Wir fahren jetzt nicht mit Freude Ich versau euch das Ich fang ich das kaputt Hallo Können wir irgendwie mit dem Bändchen nicht mehr rausfahren Warum bist du ne Irrtkarte? Weil ich Preffer bin Was, Alter? Wir standen auf der Bühne und wir müssen bezahlen, Alter Wie die *** Und du mit deiner *** Kamera Ja, okay Einmal im Leben darfst du auch mal bevor es geklärt ist Nutz nie den Stahl Das goldene Ticket, Alter Da kann ich die Schokoladen verbrücken Ich hab volle Höhenangst, ne? Ja? Ja Arik, wir sind auf dem Riesenrad Wir sind auf dem Riesenrad Ja! Auf dem Riesenrad Ja! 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 Boah, Arik, ich glaub wir können fliegen Jetzt ist aber ein bisschen hoch, ey, das reicht Das reicht Der Terminkalender leer Aber das Bier ist immer voll Mit den Finger Boah, ey, noch ne neue Runde, noch ne neue Wahlsitzfahrt, ey Boah, jetzt hast du einfach... Es tritt nicht! Boah, wir werden so richtig hart sterben, ey Hohe Feuer! Ey, es war... Mir fehlen die Worte, Arik Es war so geil Ich weiß nicht, warum wir das die ganzen Jahre so aufgeschoben haben War okay Oh, ey, ja, woah... Ah, fach, fach Das war so geil Das war so geil Das war so geil